Diese Katze hat große Angst vor Wasser. Jedes Mal, wenn die Besitzerin sie baden wollte, strampelte sie heftig und rannte davon. Die Frau wurde jedes Mal ganz nass und wusste nicht mehr weiter. Da kam ihr eine Idee. Sie wollte der Katze Schwimmen beibringen, damit sie ihre Angst verliert. Doch beim ersten Versuch sprang die Katze sofort wieder aus dem Wasser. Dann erinnerte sich die Frau, die Katze liebt schöne Mädchen und schaut gern Tanzvideos. Also lud sie eine hübsche Frau ein, die als Schwimmtrainerin helfen sollte. Überraschenderweise schwamm die Katze sofort mutig los. Schnell wurde sie sogar richtig gut im Schwimmen. Die Besitzerin konnte es kaum glauben, doch als die Frau ging, wollte die Katze allein weitermachen. Dabei strengte sie sich zu sehr an und am Ende passierte etwas Peinliches. Sie machte ins Schwimmbecken.